Es ist Zeit für World Underground Wrestling. Was ich draußen schlagen, sind kissig oder giftig oder glügig oder schwangig. Ja, das ist die erste Schlange mit Beinen. Der war der! Ja, beim Auto werden die nächsten drei Spritzer entscheidend sein. Das haben Sie nicht verstanden. Und los! Versuch, übereinander gehen! Und ein Handgelenksgift! Ja, das ist die erste Schlange! Und ein Handgelenksgift! Ein Handgelenksgift! Ein Hammerlock! Ein Hammerstock! Ein Hammerstock! Ein Schwitzkasten-Sauge! Ein Unterarmschlag! Ich spreche auf Englisch! Wristlock! Ein Handgelenksgift! Und eine Befreiung! Ein Konta! Das ist aber auch nicht das! Wieder ein Schwitzkasten! Seid her, auch ein Erkogen! Und ein Wurf! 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 Eine Schlange am Wurf in Ihrer Macht! Du bist eine Schlange! Ja, so ist das, wenn Schlangen zup... Zup, zu Schlangen! Zup, zu Peiß! Bist du einer von den drei Hoffen, das spielst du alle drei, Zup! Ich weiß auch nicht! Nein, das schaubst du nicht so, Rosi! Also krachen geht auch eh, oee, oee! Ein Wurf! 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 «Opala, die geht spazieren." «Aua, aua, aua, aua!» «Uuuu, lasst mir drunken!» «Mit der Suche höflich!» «Sicht ist Pflicht!» «Wuuh!» «Wir lächeln auch!» «Und ein Englöhr runterfallen.» «Aber genau, die Gummis, das ist der Juncker.» «Wer hüpft so gut die Fohre!» Fett-Bi! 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 Ein Wurr! Körperwurf! Und ein Körper draufknaller! Oh, das ist klasse, danke! Ja, war ja noch die, dass von das geht nicht geworden! Hilfe, ein Auszeitraum! Ein Job, was genau auf die Brust kommt! Das ist ein Heimkartenschlauer! Aha, Hingescheißen! Der Rose aufs Dose, genau! So geht das! Oh, oh! Der hat mich ganz runtergekriegt! Brustkorb wäre jetzt rot! Ihr seid so süß, das wollte ich einfach kurz sagen! Ist das rot oder ist das eine Saunenpflanze? Juppi! Ein rotischer Raufhaken! Komm! Und eine Wäscheleine! Ein Kloslein, du Tepp! Pett-Bi! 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 Pett-Bi Bis zum nächsten Mal.